Huchu! Hört die Geschichte der tapferen Wikinger! Auf hoher See, ohne Wasser und Brot, verstarben die armen Seelen in Höchster... Halt die Klappe! Halt die Klappe! Zum Aushalten! Also, wenn wir Flakel wiedersehen wollen, dann müssen wir unbedingt was zu essen und Wasser finden. Land in Sicht! Was? Ich hab dich kaum! Land! Das wollte ich auch gerade sagen! Blasius! Mein treuer Blasius! Glaubst du, Njörd, dem Gott des Windes, würde dieses Kleid gefallen? Aber natürlich, Majestät! Njörd würde euch verehren in diesem Kleid! Ihr wirkt darin so leicht! So, so, so luftig! Ähm... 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 Eure Majestät! Wir haben ein Schiff gesichtet! Ach! Ein Schiff! Wie wunderbar! Blas die Eindringlinge zum Teufel! Aber... Meine Königin! Dieses Schiff könnte in Seenot sein! Was?! Du widersetzt dich meinem Befehl?! Aus dem Weg! Erweckt mein... Sause, Brause, Lieschen! Oh! Was ist denn plötzlich los?! Ein Sturm ohne Wolken? Was ist ein schlechtes Zeug? Oh! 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 Bijan! Ruh! 列 euch ins Zeug und rudert! Rudert ihr tafferut Wikinger! Gebt alles! Ich hab keinen Zweck! Überwiegen нашаSaie vor Fleck! ч excelsus... Ja! Merkwürdig! Gorm, kannst du irgendwas sehen? Oh, ein Monster! Da, an der Küste! Wikinger, an eure Bögen! Bist du sicher, dass es ein Monster ist? Überhaupt kein Zweifel, Wiki! Das liegt auf der Hand! Vielleicht ist es ja was anderes! Los, sehen wir es uns an!